Right? Und locker mit der Hüfte wackeln. Denkt dran, wir müssen uns heute sehr stark im Unterkörper erwärmen. Linkes Knie, rechtes Knie, immer wechseln. Und ganz hoch, bis zur Brust. Und zur Schulter. Und die Hüfte wieder. Auf der Stelle laufen, Fersen hoch bis zum Po. Und wieder die Hüfte. Mal ein Bein ausschwingen vorwärts. Und seitwärts. Und wieder nach vorn. Und wieder zur Seite. Und mal diagonal. Und nach vorn. Und die Hüfte. Füße zusammen, vor, zurück. Links, rechts. Und Hüfte. Und die Hüfte stärker und einmal um die eigene Achse drehen. Andersrum. Und laufen. Fersen wieder hoch. Und Hüfte. Ampelmann, alle Mann. Und mit Schrittsprung. Tiefer. Und Hüfte. Rollen. Füße kreisen. Und wir machen eine Übung für den Oberkörper, aber auch für den Kopf. Wir haben das schon mal gemacht. Das hat damals bei einigen geklappt, bei anderen nicht. Linke Faust vor, Shokuzuki. Erster Shokuzuki rechts. Geht. Andere Seite. Nee. Jetzt nach links mit dem rechten Arm Hyakuzuki. Geht. Andere Seite. Nee. Und jetzt hinten herumdrehen, Hyakuzuki in Richtung unseres eigenen Rückens. Wir machen eine halbe Drehung. Geht. Und drehen uns wieder zurück. Nee. Nochmal. Rechts nach vorn, links nach vorn, rechts zur Seite, links zur Seite, hinten herum, rechts, vorne herum, links. Und nochmal. Rechts, links. Rechts zur Seite, links zur Seite, hinten herum, vorne herum. Und wieder. Miji, Hidari, Yaku, Yaku, Ushiro, Ushiro. Und wieder. Mai, zweimal nach vorn. Yoko, zweimal zur Seite. Hinten herum und wieder da stehen, wo wir angefangen haben.
Die Reihenfolge, das müsst ihr euch merken, ist nachher das gleiche. Wir machen das nachher mit Magiri. Wir fangen immer mit rechts an. Rechts, links. Rechts, links. Rechts, links. Und wieder. Der linke Arm ist vorn. Erster Shokuzuki, also rechts. Geht. Zweiter, nee. Dritter, San zur Seite. Vierter, Chi zur Seite. Fünfter, hinten herumdrehen. Sechster, vorne rumdrehen. Und wieder. Rechts, links. Rechts, links. Rechts, links. Und wieder. Rechts, links. Rechts, links. Rechts, links. Und noch. Rechts, links. Rechts, links. Rechts, links. Und wieder. It's links. Sun, six. Go, rock. Und wieder. It's links. Sun, six. Go, rock. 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 Und okay. Füße schulterweit. Oberkörper runterhängen lassen, Knie gestreckt. Geht. Und jetzt. Hände verschränken, Finger verschränken und nach oben. Ganz weit strecken. Und wieder tief nach unten. Geht. Und nach oben geht. Und wieder geht. Und nach oben geht. Und noch tief geht. Nach oben geht. Füße schließen. Knie bleiben gestreckt. Wieder runter. Geht. Zehenspitzen mit. Wieder runter. Geht. Zehenspitzen mit. Geht. Mit. Und mit. Die Reihenfolge muss in den Kopf rein, machen wir es nochmal. Linke Faust vor. Erster Shokuzuki geradeaus. Ich. Zweiter Shokuzuki geradeaus. Nicht. Dritter Shokuzuki zur Seite. Ich. Vierter zur Seite. Nicht. Fünfter nach hinten. Sechster nach vorn. Und wieder zweimal vorwärts. Ich. Nicht. Einmal rechts, einmal links. San, Chi. Einmal hinten, einmal vorn. Go, rock. Und wieder zusammen. Ich, Chi. San, Chi. Go, rock. Und alles zusammen locker. Also. Und nochmal. Nee. San. Ein letztes Mal. Chi. Und jetzt den. Und nochmal die Bewegung von vorhin. Ein Bein nach vorne ausschütteln. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, beide. Jetzt macht ihr mal ein Magiri daraus. Ganz locker. Jeder Magiri nach vorne. Immer die Fußhaltung beachten. Fuß lang, Zehen zurück. Jeder Magiri aus der Bewegung. Eine Runde drehen. Immer weiter. Fußhaltung beachten.
Eine Runde andersrum drehen. Immer weiter. Und jetzt Hüfte. Große Kreise. Kopf bleibt möglichst ruhig. Mal 3. Oberkörper ruhig. Wir ziehen von hinten das linke Knie nach oben und setzen das andere zurück. Diese Aufgabe. Rechtes Bein etwas weit vorne, linkes etwas nach hinten. Nur wenig. Jetzt das hintere hoch, neben dem anderen absetzen und das andere zurück. Jetzt steht automatisch das andere Bein vorne. Also, hinteres Bein hoch, absetzen, anderes zurück. Hinteres Bein hoch, absetzen, anderes zurück. So wechseln wir immer links, rechts. Es geht jetzt darum, dass wir das Knie zur Brust ziehen, aber nicht den Oberkörper nach unten beugen, sondern selber ganz gerade bleiben. Knie hoch, absetzen, anderes Bein zurück. Knie hoch, absetzen, anderes Bein zurück. Ganz locker und fluffig, keine Kraft. Also, das rechte Bein vor. Eine Zählzeit. Das Knie hoch, absetzen, Bein wechseln. Links. Nee. Schön in die Mitte ziehen das Knie. 20. 10. Ja. Ja. 10. 8. 7. 7. Okay, wir haben heute ganz viele Weißgurte. Ich zeige es nochmal. Super, bitte mal nicht mitmachen. Zum Beispiel ist jetzt das rechte Bein vorn. Dann ziehen wir das hintere Bein nach oben, setzen es neben den anderen Fuß und nehmen das andere Bein zurück. Jetzt ist das linke Bein vorn. Hinteres Bein hoch, nebeneinander absetzen, anderes Bein zurück, sodass wir in der Mitte, wenn wir absetzen, immer die Beine tauschen. Links runter, rechts zurück. Oder rechts runter, links zurück. Okay, nächste Runde. Für die der Rhythmus klar ist. Wir stellen uns mal ein bisschen breiter, Schulterbreite. Also nicht auf einer Linie stehen wie ein Tänzer auf dem Drahtseil, sondern Schulterbreite. Und wenn wir jetzt anziehen, das Knie, schleifen die Oberschenkel. Also nicht hier außen anreißen, sondern hier innen anreißen. Hier innen, nebeneinander absetzen, zurück. Innen, nebeneinander absetzen und zurück. Innen, nebeneinander, zurück. Innen, nebeneinander und zurück. Okay, verkürzte Zenko-Sudachi, zur Körpermitte anreißen, absetzen, anderes Bein zurück. Links. Mit. Dann. Schieb. Ja. Rück. Tief. Hart. Hier. Süd. Eng. Ich. Oberschenkelschleife. Nee. Dann. Schieb. Ja. Rück. Tief. Hart. Hier. Süd. Und okay, ihr merkt, es wird mit jeder Runde etwas schwieriger. Wir bleiben bei dieser Übung von eben. Bis jetzt habe ich nicht darauf geachtet und nichts dazu gesagt. Aber ich glaube, die meisten von euch haben das gemacht. Hier stehen wir etwas tief. Dann ziehen wir das Knie hoch und automatisch stehen wir auf. Und genau das ist falsch. Tief, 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 tief. Wir kommen mit dem Kopf nicht hoch. Wir tun so, als wenn wir bei Oma im Keller sind. Erinnert euch alle. Habt ihr alle mal gelernt, diesen Begriff? Bei Oma im Keller. Wenn wir das Knie hochreißen, bleiben wir mit dem Kopf tief. Nicht hochkommen. Zeig's mal. Ich kann es nicht zeigen. Nicht. Schaut nochmal auf meinen Kopf. Er muss tief bleiben. Knie hoch, tief. Knie hoch, tief. Knie hoch, tief. Das jetzt nochmal. Und alle in die Zenko-Sudachi gehen. Bisher hat man eine verkürzte Zenko-Sudachi. Jetzt richtig. Hinteres Knie hoch. Nebeneinander absetzen. Anderes Bein zurück und wieder tief stehen.
Nochmal, nur das Knie nach oben und noch etwas. Die Ferse von den Beinen erstmal hochziehen. Ist nicht nach vorne, sondern sie ist möglichst dicht am Po. Beim Hochreißen des Knies hier die Ferse am Po dran halten. Okay, tief stehen, Zenku Tsudachi, Arme vom Körperkammer. Denkt dran, Omas Keller, tief bleiben jetzt alle. Tief. Nee. Und zur Mitte wieder ziehen, Oberschenkel schleifen. Sanft. Tief. Go. Tief bleiben. Ja. Tief. Ja. Hier. Tief bleiben. Tief. Und weiter. Jetzt. Tief. Nee. Sanft. Tief. Go. Ja. Oberschenkel schleifen. Sitz. Nicht hochkommen. Eins. Hier. Hier. Und ja. Wir machen folgende Übung. Linkes Knie zur Brust. Oberkörper gerade. Knie hoch, absetzen. Zweite Zählzeit. Knie hoch. Mahagiri, Geda. Dort unten hin. Unterhalb des Gürtels, Mahagiri. Erste Zählzeit. Knie hoch. Zweite Zählzeit, Mahagiri. Dann andere Seite. Knie hoch auf Edge. Mahagiri auf mich. Mahagiri. Für alle, die es jetzt nicht im Kopf haben, heißt Fußtritt nach vorn. Mahagiri heißt vorwärts oder nach vorn. Giri ist der Fußtritt. Also linkes Bein beginnen. Erst Knie zur Brust, absetzen. Zweite Zählzeit wieder links. Mahagiri, Geda. Unterhalb des Gürtels. Achtet bitte beim Mahagiri auf die korrekte Fußhaltung. Fuß lang im Fußgelenk, Zehen zurückziehen. Fuß lang, Zehen zurück. Okay, erst Knie hoch. Jetzt. Gleiches Bein, Mahagiri, Geda. Untere Stufe. Nee. Jetzt rechts. Knie hoch. Jetzt. Gleiches Bein, Mahagiri. Und jetzt. Nee. Jetzt. Nee. Jetzt überlegt mal, wie wir das Knie vorhin angezogen haben, als wir in Zenku Tsudachi gestanden haben. Zur Mitte. Oberschenkel schleifen. Das gleiche machen wir jetzt auch. Zur Mitte. Knie hoch und wieder nach außen. Zur Mitte den Mahagiri. Okay, links wieder. Mahagiri, Quatsch, Knie hoch. Erst linkes Knie hoch. Auf geht. Nee. Und jetzt Mahagiri, Geda. Nee. Miji. Nee. Mahagiri, Geda, San. Linkes Knie. Geht. Nee. Geht. Nee. Immer wechseln. Knie, Fußtritt. Knie, Fußtritt. Links, links, rechts, rechts. Und linkes Knie zur Brust. Jetzt. Fußtritt nicht. Mitte. Jetzt. Fußtritt nicht. Und nacheinander. Jetzt. Nee. Dann. Zieh. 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 Eine Zählzeit. Alles. Eine Zählzeit ist das. Linkes Knie, linker Mahagiri. Rechtes Knie, rechter Mahagiri. Das alles zusammen auf eine Zählzeit ganz locker. Fluffig. Tief bleiben. Und links. Weiter. Nee. Dann. Nee. Und wir machen es schwieriger. Und versuchen mal Folgendes. In dem Moment, wo das Knie von oben nach unten geht, hoch, runter,
runter und der Fuß den Boden berührt, in dem Moment drücken wir uns sofort mit dem Fuß wieder nach oben ab. Das heißt, der Fuß kommt runter und schießt sofort wieder hoch. Wir drücken uns mit dem Ball unten ab und pop, kommt der Maigiri vor. Zeig euch mal. Knie hoch, absetzen, vor. Knie hoch, absetzen, vor. Okay, locker. Eigentlich zählt halt wieder alles. Nicht. Nicht. Dann. Zehn. Go. Weg. Dicht. Eins. Hier. Dicht. Und. Okay, folgende Aufgabe. Wir schwingen, also wir stellen uns wieder mit einem Bein nach vorn, verkürzte Zenkelsratschi und schwingen das hintere Bein gestreckt, im Knie gestreckt, durch Schuda, mittlere Stufe. Langes Bein, kein Maigiri, das ist jetzt falsch, sondern wir sind noch im Bereich der Erwärmung, der Dehnung, also das gestreckte Bein durchschwingen und gestreckt wieder zurücksetzen. Nur eine Seite, rechtes Bein vorn, linkes Bein hinten. Schuda. Arme vom Körper. Hey. Nee. Dann. Zieh. Kein Maigiri machen, nur gestreckt durchschwingen. Ja. Ja. Hey. Ha. Je. Je. Nach 10. E. Nee. Dann. C. J. Ja. T. A. Je. Je. Und. Andere Seite. Linkes Bein nach vorn. Das rechte Bein, das hintere Bein also. Gestreckt durchschwingen. Und das. Nicht. Nicht. Dann. So, wieder Bauchnabel. C. Und auch hier die Oberschenkel eng. Ja. Ja. T. A. Je. Je. E. Ne. Dann. T. Ja. Ja. T. A. Je. Je. Und jetzt kommt das erste Mal der Stuhl zum Einsatz. Nehmt den mal bitte auf die rechte Seite. Rechte Hand an den Stuhl. Rechtes Bein vorn. Und das hintere Bein. Das ist also das Bein, was nicht an der Stuhlseite ist. Das hintere Bein durchschwingen. Weil ich nicht weiß, wie euer Unterboden ist zu Hause, ob es vielleicht glatt ist zu Hause, deswegen der Stuhl zum Festhalten. Hinteres Bein gestreckt. Durchschwingen, Jodan, Kinnhöhe und wieder nach hinten absetzen. Gestrecktes Bein durchschwingen und wieder zurück. Dürft euch festhalten, damit ihr nicht auf den Po fallt. Oh, nicht. Nicht. Dann. Oh, jetzt mal aufpassen bitte. Achtet mal auf meinen unteren Fuß. Und schreibt durch oder guckt mal, ob der sich zur Seite dreht, ja oder nein. Nein, macht er nicht. Er muss die ganze Zeit nach vorne gucken, der untere Fuß. Nicht beim Schwingen den unteren Fuß zur Seite drehen. Das ist falsch. Dann verdreht ihr auch die Hüfte. Standfuß, guckt geradeaus, hinteres Bein schwingt in dieselbe Richtung, wo der untere Fuß hinguckt. Und noch nicht. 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 Dann. Nicht. Ja. Ja. Nicht. Halt. Hier. Hier. Zu wechseln.
Das hintere Bein ist das Bein, was nicht am Stuhl dran ist. Also wenn ich das hier durchschwinge, dann bleibt das nicht hier hängen, sondern das Bein, was am Stuhl dran ist das Bein, was stehen bleibt. Hinteres Bein durchschwingen, Yola. Nee. Und achte darauf, dass der Standfuß gerade ausguckt. San, Ti, Go, Rök, Dit, Halt, Jil, Jil. Ich, Nee, San, Ti, Go, Rök, Dit, Halt, Jil, Jil. Und hüpfen. Und weit. Und wir stehen uns ganz gerade. Und zieht man das linke Knie mit beiden Armen zur Brust. Fest anziehen. Und dann wechseln. Wir können auch den Stuhl jetzt zur Hilfe nehmen. Linkes Knie nochmal fest anziehen. Und nur Seite. Erste Seite wieder. Ohne Arm. Knie hoch. Knie hoch halten. Oder andere Seite. Nee. Oder erste Seite. Wir machen Folgendes. Ich stelle mich seitwärts. Wir nehmen das linke Bein gestreckt nach vorn. Fußhaltung Maragiri, also Fuß lang, Zehen zurück. Knie gestreckt. Jeder. Und heben es hoch. Jeder. Gleich mitmachen. Hoch. Jeder. Hoch. Nee. Nee. Nie absetzen das Bein. Immer in der Luft lassen. Nee. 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 Jetzt einmal noch. Nee. Oder? Andere Seite. Also das gestreckte Bein. Das Bein, das weg ist von dem Stuhl. Nach vorne strecken. Fuß lang, Zehen zurück. Und anheben. Jetzt. Und so. Nee. Und so. Jetzt. Und so. Nee. Und so. Jetzt. Und so. Jetzt. Und so. Noch ein. Jetzt. Und so. Okay, Stuhl beiseite. Den brauchen wir nochmal nachher. Und nochmal die Übung von hinten. Hinteres Knie hoch, anderes Bein zurück. Ganz hoch. Jetzt. Knie hoch, Beinwechsel zurück. Nee. Dann. Go. Immer das Bein wechseln in der Mitte. Rück. Sit, tief bleiben. Rechts. Hier. Und schneller. Ich. Nee. Dann. Go. Rück. Sit. Rechts. Hier. Sit. Bitte? Nicht so gemeint. Welche Aufgabe wir hier? Hinteres Knie hoch, Maragiri Gedan. Wie machen Sie das? Jetzt, Quatsch, jetzt, absetzen, anderes Bein. Nee, dann, steh, go, rauf,
Mahagiri unterhalb des Gürtels, aber sehr, sehr locker flüssig. Achtet bitte darauf, dass beim Anreißen hier die Oberschenkel schleifen und dass am Ende der Fuß gestreckt ist und die Zehen zurück. Jeder fragt sich jetzt mal ganz kurz, mit welchem Teil des Fußes treffen wir? Kurz überlegen, mit welchem Teil des Fußes. Koshi heißt der Teil. Koshi, was ist Koshi? Welcher Teil des Fußes ist Koshi? Genau, der Fußballen. Nochmal kurz zur Dehnung. Stell dich mal bitte mit einem Fuß, mit einem gestreckten hinteren Fuß und biegt mal die Zehen zurück. Fuß lang, Zehen zurück. Andere Seite. Fuß lang, Zehen zurück. Und wieder. Fuß lang, Zehen zurück. Fuß lang, Zehen zurück. Damit ihr am Ende so aufkriegt. Fuß lang und Fußgelenk gestreckt, aber die Zehen zurück. Okay, das machen wir jetzt mit Mahagiri Gedan. Gedan, untere Stufe. Das heißt, wir treten unterhalb des Gürtels. Ausnahmsweise, nur für die Übung jetzt. Hinteres Knie ran, Mahagiri, nebeneinander absetzen, anderes Bein zurück. Mahagiri, anderes Bein zurück. Und locken. Geht, nee, San, Chi, Fuß lang. Go, lock, sit, touch, give, eat, nee, San, Chi, go, Oberschenkel schleifen, lock, sit, zur Mitte treten, touch, give, und lock wieder, eat, nee, San, Chi, go, lock, sit, touch, give, und okay. Aufpassen, jetzt wieder für den Kopf etwas. Linke Faust vor Shokuzuki. Kurz wieder rein in den Rhythmus von vorhin. Zweimal Shokuzuki nach vorn. Ich, Ni. Zweimal zur Seite. San, Chi. Immer rechts und links und wechseln. Einmal hinten herum. Go und vorne herum, rock. Nochmal. Zweimal nach vorn. Ich, Ni. Einmal links, einmal rechts. San, Chi. Hinten herum, vorne herum. Ein letztes Mal locker, ohne Zählzeiten. Hajime. Gut. Das ist der Rhythmus, den wir jetzt mit Mahagiri machen. Mahagiri, Fuß nach vorn, jeder untere Stufe. Rechts beginnt wieder, wie eben. Rechts war Shokuzuki zuerst, jetzt rechts Mahagiri zuerst. Ich. Jetzt links, nee. Jetzt mit dem rechten Bein nach links treten. Zang. Wieder gerade. Mit dem linken Bein nach rechts treten. Chi. Wieder gerade. Einmal hinten herum. Drehen. Rechts. Zurückdrehen. Links. Ganz schwierige Kiste jetzt, aber das schaffen wir. Wir beginnen, und ihr müsst euch merken, ihr tretet immer im Wechsel. Rechts, links. Rechts, links, rechts, links. Davon gibt es keine Ausnahme. Vorhin ja auch beim Zuki nicht mitmachen. Rechts, links, rechts, links, rechts, links. Jetzt rechts, links, rechts, links, rechts, links. Das ist das Wichtigste, dass ihr euch merken müsst. Immer rechts, links im Wechsel. Einmal nach hinten, wieder umdrehen und dann nach vorn. Okay. Rechtes Bein Mahagiri Gedan beginnt. Linkes Bein nach vorn, nee. Rechtes Bein zur Seite, dafür drehen wir uns erstmal. Und jetzt Mahagiri. Jetzt gerade drin, zur anderen Seite drin, nee. Gerade drin und jetzt einmal nach
hinten umdrehen, rechtes Bein zuerst, wieder zurückdrehen, linkes Bein. Eigentlich ganz einfach. Rechtes Bein vorwärts, es geht von vorn los. Ich, linkes Bein nach vorn, mit, rechtes Bein zur Seite, ich, linkes Bein zur anderen Seite, nicht. Einmal hinten herumdrehen und rechtes Bein macht den Fußweg, ich, zurückdrehen, linkes Bein macht den Fußweg. Beide nach vorn zusammen. Also erst rechts, dann links. Ich, jetzt rechter Fuß nach links treten. Nicht. Linker Fuß nach rechts treten. Dann einmal hinten herumdrehen, absetzen. Rechtes Bein. Zurückdrehen. Linkes Bein. Zweimal nach vorn zusammen. Ich. Zweimal zur Seite zusammen. Nee. Einmal umdrehen nach hinten, treten, zurückdrehen, treten, auch zusammen. Ich. Und wieder zwei nach vorne. Immer rechts beginnen. Ich. Zur Seite. Immer rechts beginnen. Nee. Nach hinten drehen und wieder nach vorne drehen. Rechts nach hinten, links nach vorne. Ich. Und jetzt mal alles. Alles ganz locker. Immer zuerst mit rechts beginnen. Und zusammen alles. Also. Nochmal. Nee. Nochmal. Dann. Und dann. Jetzt machen wir folgende Übung. Ihr stellt euch bitte vor, ich zeige es mal mit dem Stuhl. Ihr stellt euch bitte vor, dass ihr den Stuhl vor euch habt. Ihr sollt ihn aber nicht vor euch stellen. Nicht. Damit ihr nicht mit der Ferse hier auf die Lehne knallt, weil ihr noch ein bisschen kleiner seid. Die Übung ist, das gestreckte Bein über die Lehne schwingen und zurück. Also einen Kreis bilden mit dem gestreckten Bein. Diesen Kreis. Einmal so rum, einmal von innen nach außen und einmal von außen nach innen. Bitte nicht den Stuhl benutzen, sondern ohne. Rechts vor, rechtes Bein ist vor. Und erst von innen nach außen gestrecktes Bein. Jetzt von außen nach innen nicht. Jetzt, nicht. Jetzt, nicht. Jetzt, nicht. Jetzt, nicht. Jetzt, nicht. Beinwechsel, hinteres, rechtes Bein von innen nach außen zuerst. Jetzt, nicht. Jetzt, nicht. Jetzt, nicht. Jetzt, nicht. Jetzt, nicht. Jetzt, nicht. Und ja, jetzt könnt ihr den Stuhl nehmen. Stuhl auf die rechte Seite. Zeig's von der Seite, dann wird es besser weg. Steht also so. Füße zusammen. Linkes Knie nach oben. Und Bein nach vorne strecken. Und halten. Und wieder hoch. Nee. Und wieder hoch. Noch ein. Sand. Und wieder. Andere Seite.
Oberkörper gerade und ruhig. Das vom Stuhl weggewandte Knie, also das weg. So, geht. Zwei Knie. Und so. Geht. Halten. Und. Dann. Und zurück. Und. Hier. Und jetzt. Stuhl wieder weg. Und jetzt machen wir den Magen. Schuda. Dafür ganz wichtig. Der Magen funktioniert. Wir können Jodan, Schudan, Jedan treten, egal welche Höhe, immer dann, wenn wir das Knie oben haben. Wenn ich das Knie unten nur hier bis hier ziehe, kann ich nicht mehr Jodan treten, weil das Kniegelenk ja nicht unmöglich oder weit nach oben geht, sehr weit nach oben geht, sondern es ist ja Schluss. Wenn ich es hier nur hinhebe, jetzt strecke, kann ich auch nur Jedan oder Schudan treten. Habe ich es aber bis hier hoch, komme ich auch nach Jodan. Also immer das Knie hochziehen und dann kann ich entscheiden, ob ich Jedan oder Schudan trete. Ab sofort treten wir. Warte mal, ich muss mal jemand lautlos machen hier. Hey, wieso geht's nicht? So. Ab sofort treten wir Schudan. Schudan bedeutet mittlere Stufe. Der Bereich mittlere Stufe reicht von Gürtel bis unterhalb des Halses. Hals und Kopf ist Jodan. Schudan ist eben Gürtel, Brust, Schulter. Das ist Schudan. Und dort aber auch nicht irgendwo hintreten, sondern genau in die Höhe von Solarplexus. Solarplexus ist der Bereich hier, wo das Brustbein aufhört, der Knochen aufhört. Da, wo man mit den Fingern reinpieken kann, das ist Solarplexus. In diese Höhe zielen wir mit Maagel. In diese Höhe zielen wir mit Koshi. Koshi ist der Fußballen. Fuß lang, Zehen zurückziehen. Okay, wir machen Folgendes. Rechtes Bein nach vorn. Arm vom Körper. Wir machen diese Bewegung. Wir treten mit dem hinteren Bein Mahiri nach vorn, aber setzen wieder nach hinten ab. Sodass wir nach vorne wirklich nur den Platz brauchen, wie das Bein eben lang ist. Und nach hinten den Platz, wie die Zentrosolaci lang ist. Vorwärts Mahiri und gleich wieder nach hinten absetzen. Wichtig hier, deswegen haben wir das vorhin auch geübt, die Oberschenkel schleifen. Bitte nicht so anreißen. So breit. Wenn ich so anreiße, so breit, das Knie hier außen hochhole, geht mein Fußbild auch am Gegner oder Partner vorbei. Ich muss das Knie zur Mitte ziehen, dann geht auch mein Fußbild automatisch zur Mitte. Und achtet nochmal bitte auf euren Standfuß. Der darf sich beim Treten nicht zur Seite drehen. Weil ihr seht es jetzt schon, jetzt ist mein Knie auch zur Seite gedreht. Wie will ich jetzt noch gerade nach vorn treten, wenn mein Knie schon nach da zeigt? Also Standfuß geradeaus nach vorn. Macht das mal bitte, guckt jetzt mal auf euren Fuß, der vorne unten ist. Der muss nach vorne zeigen. Und wenn euch das hilft, dann ihr habt ja ganz viel Fantasie als Kinder. Dann klebt ihn mit Klebstoff fest den Standfuß. Hier unten Klebstoff ran, Standfuß klebt. Der bewegt sich ab sofort nicht mehr. Nicht zur Seite, gar nicht. Er ist festgeklebt, festgenagelt, angeschraubt, er darf nicht mehr weg. Jetzt mit dem hinteren Bein ganz eng, Mahagiri zur eigenen Körpermitte. Arme vom Körper, so fängt es an. Und wenn ich anfange zu treten, tausche die Arme ganz kurz. Das. Dass immer das vordere Knie durch den Arm, der gerade vorne ist, geschützt ist. Armwechsel treten, Armwechsel treten, Armwechsel treten. Standfuß bleibt. Okay. Arme vom Körper ganz locker. Schudan Mahagiri. Nee. Standfuß ganz ruhig. Zeigen.
Denk an Omas Keller. Chi. Go. Run. Dich. Acht. Je. Jill. Beinwechsel. Gleiche Aufgabe, andere Seite. Nicht. Nicht. Dann. Zieh. Go. Ja. Dich. Acht. Je. Jill. Beinwechsel. Nicht. Nicht. Dann. Ganz locker und außer. Zieh. Go. Ja. Dich. Acht. Je. Jill. Beinwechsel. Nicht. Nicht. Dann. Zieh. Go. Ja. Dich. Acht. Je. 90. Und nein. Und folgende Aufgabe. Mal gucken, wer hier was schreibt. Warum? Er darf hier so einen Quatsch während des Trainings nicht schreiben, das nervt. Rechtes Bein vor. Klar haben wir das gemacht. Hinten das Bein, Mahagiri, gleich wieder absetzen. Das ist jetzt nicht so. Wir treten hinten das Bein, Mahagiri, nochmal Mahagiri und setzen dann erst ab. Zweimal Mahagiri mit dem hinteren Bein. Also, Mahagiri, Mahagiri, absetzen. Zweimal Mahagiri, ohne zwischendurch den Fuß nach unten zu nehmen. Rechtes Bein ist vorn, alles ganz locker, alles Chulan, alles in die Körpermitte. Ich, nee, dann, zieh, go, work, hit, hard, hier, heute. Dann das Bein. Ich, nee, dann, zieh, go, work, hit, hard, hier, heute. Heute. Okay, jetzt schnelle Runde. Rechts vor. Wir machen 5-mal Mahagiri. Was kann man? Also das Kampfhaltung. Hinteres Bein, Mahagiri, Pop, hinten absetzen. Nummer 2, Nummer 3, Nummer 4, Nummer 5. Fünfte mit Kiai. Also das. Treten, Pop zurück, wieder treten und so weiter. 5-mal. Fünfte mit Kiai. Fertig werden, rechtes Bein ist vorn. 5-mal, letzte mit Kiai. Immer hinteres Bein und immer hinten absetzen. Atmen. Andere Seite. Wieder beim Wechsel.
Wir treten wieder mit links. Wieder 5-mal. Wieder letzte mit QI. Ohne Zählzeichen. Ja! Beinwechsel. Ja! Toll. Wer möchte einen kleinen kurzen Schluck trinken, bitte? So, und jetzt machen wir noch zum Abschluss zwei witzige Sachen, mehr oder weniger. Die erste ohne Kamera, die zweite als allerletzten Abschluss dann mit Kamera für alle. Folgendes. Wir machen jetzt mal Mai-Geri aus Sesa. Sesa ist der Kniesitz. Das ist Sesa. Das kennen wir vom Anfang des Trainings, vom Ende des Trainings. Und dieser Position kann man genauso Mai-Geri treten, allerdings nicht aufstehen dabei, sondern nur hoch. Und jetzt hier das hintere Bein, Mai-Geri und wieder absitzen. Und wieder absitzen. Und Sesa, Mai-Geri. Wer das möchte, kann sich zu Hause irgendwie was Weiches runterlegen oder ihr habt sowieso einen Teppich, egal wie. Wir machen 10 rechts, 10 links. Mai-Geri aus Sesa. Vorbereitung dazu ist das. Wir sitzen in Sesa und ziehen mal nur das Knie hoch. Und setzen uns wieder zurück. Das machen wir mal. 5-mal links, 5-mal rechts, alles im Wechsel. Also, und Sesa hin, also ein Knie hoch und wieder absetzen. Dann andere Seite, Knie hoch und wieder absetzen. Und los. Geht's. Nee. Dann. D. Ja. Rück. Geht's. Halt. Hier. Hier. Hier mal die Hüfte vordrücken. Fertig mal so. Diese lang hinten, Hüfte vorschieben. Jetzt mal hinsetzen, Arme vor. Hüften durchhängen lassen. Und jetzt an. Geht die Hose ein bisschen hoch hier, dass ihr hier ein bisschen Stoff habt. Zurücksetzen. Sesa heißt das, Kniesitz. Und jetzt ein Knie hoch. Mal Giri vorwärts und wieder zurück. Vor und wieder zurück. Links, rechts im Wechsel. Ich zähle. Ganz locker. Nee. Nee. Dann. Nee. Go. Rück. Weg. Halt. Hier. Hier. Weg. Nee. Dann. Weg. Go. Rück. Weg. Halt. Hier. Hier. Und wieder hoch. Bitte. Alles schon anstrengend, ich weiß. Und als letztes
machen wir etwas, wovon Kinder immer so träumen, bevor sie Karate anfangen. Nämlich einen gesprungenen Mae-Geri. Der heißt dann Mae-Tobi-Geri. Tobi heißt Sprung. Fußtritt, gesprungen nach vorn. Mae-Tobi-Geri. Ist auch gar nicht so schwer. Linkes Bein ist mal vor. Ich erkläre es erstmal, danach nur die Kamera sehen. Mit dem hinteren Bein tun wir so, als wenn wir auf einen Kasten treten. Zeig's mal. Bitte nicht den Stuhl benutzen. Nicht benutzen. Mit dem hinteren Bein auf einen Kasten treten. Dann mit dem anderen Bein den Sprung nach vorne. Der hier ist ja nicht auf dem Kasten, das stellen wir uns nur vor. Das ist diese Bewegung. Ganz locker. Ihr braucht nicht hoch. Es reicht, wenn ihr jeder antretet. Diese Bewegung. Hier auf den Kasten treten, mit dem anderen Fuß abheben und nach vorne treten. Diese Bewegung. 1, 2. 1, 2. Hinteres Bein auf den Kasten und treten. Auf den Kasten und treten. Okay, alle mal. Machen wir mal die Kameras an. Alle die Kameras an. Das wird lustig. Ton auch an? Ton lass mal aus. Erstmal. Alle können die Kameras anmachen, damit wir sehen, wie wir durch die Gegend hopsen. Mae-Tobi-Geri. Auch wenn die Sonne blendet. So. Also. Noch nicht mitmachen. Ich zeige es nochmal. Ihr braucht nicht hochspringen, nur ganz wenig. Hinteres Bein vor, mit dem anderen Bein nach vorn springen. Und alle zusammen. Also mitmachen. Mae-Tobi-Geri. Fußtritt nach vorne, Sprung. Alle weitermachen. Weiter, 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 weiter. Immer weiter. Mae-Tobi-Geri. Fußtritt nach vorn. Sehr gut, Emil. Sehr gut. Weiter, weiter, weiter. Gut, Zoe. Auch gut. Komm, weiter, weiter, weiter. Auf den Kasten treten, Fabienne. Erst auf den Kasten treten und dann mit dem anderen Bein hoch. Theo, komm mal mit. Hopp, jawohl. Elias, gut so. Höher, höher, höher. Melissa, auch sehr gut. Ella, gut. Gut, Christoph. Sehr gut. Höher springen. Freddy, höher. Rücken gerade lassen. Weiter, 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 weiter. Immer höher springen. Und Beinwechsel, andere Seite auch. Beinwechsel, andere Seite auch treten. Gut, Abel, weitermachen. Weitermachen. Jamie, komm, spring. Jamie, weiter, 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 weiter. Gut, Jamie, weiter, weiter, weiter. Timmy, los, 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 los. Hopp, hopp. Weiter springen. Weiter, weiter, weiter. Und jetzt mache ich euren Ton an und alle machen jeden Mal Geri mit TI. Alle TIs machen. Weiter, alle mit TIs. Los, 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 los. Weiter springen. Komm, Fabienne. Hopp, hopp. Sehr gut. Weiter, weiter, weiter. Und Johnny. Und Schluss. Yummy, Schluss. Schluss. So. Das haben wir alle sehr gut gemacht. So. Alle habe ich wieder stumm geschalten. Bitte alle antreten zur Verabschiedung. Alle Hacken zusammen. Gina, Hacken zusammen. Warum habe ich mich jetzt hier ausgemacht? So, alle Hacken zusammen. Ich erinnere nochmal, wer Lust hat, Kraft hat. Avelina, lass ruhig dein Pad an. Wer Lust hat, Kraft hat, um
19 Uhr beginnt die zweite Trainingseinheit mit Yokogiri Seitwärtsfußtritt. Wer was lernen will, ist bei der zweiten Trainingseinheit auch noch dabei, wenn ihr das dürft von zu Hause. Fragt ruhig nochmal und ihr braucht dafür auch wieder einen Hocker oder einen Stuhl. Hacken zusammen. Rücken gerade. Bis 19 Uhr, eine Stunde Pause. Weg.